مستحيل غلبة أنه نفسي إقرار لا تايوك ولا زاموري دور قدمنا للجميع. إذا مشارينا مو سيمو لريامينو ودايوك دور كل كمان حزب الخيمك لحريت السيد دقبل هالكي على إمو معنى ميدا نفق حاثو غلب هيك معاون أمثنويو لكو بلجنة مقابل إرنوشي Gabi Steifel. Du machst Ruko, Hani, Simli Tertekasi, der Damena, der Ito, du Herr Mena, Tertekasi, der Simli, Ubu Konzert, Simli, der Polle, der Ito, wie ist der, du Herr Mena, ja, für Musik, Musik, die dann, Galaber Himole, وهاوي كأني فلقوا من موسيقى إذن إبراهيم أرتيك وما حوية دو كمان دعوت ملفونو دي موسيقى يو قريل بسوريا موسيقى رويو يقرأ يو أني أرعيش مكعود دي موسيقى سريتو سملة بسوريا مليون غلبة وهركستك مع ولا المشغول نظام كلية تودي أجاني فريد إيليا زين بدورو مكملينا يا لينثو زامرتو ولك بعزمرو كمينا لا سمينا لك زامرتو تخص مرخدو سن زامرو لك برو إلو تودي لجانا إلى ركيد هو مناسبات أنثونوية لو حضرو لو حيوذو لا عيتاو في كثيو كنقدمو غلب غاسم تودي تودي غلب لجانا لين لا حديكو بربندي إذا قايمو بألمانيا بس كمو أزمورو سيويستي زمرو أجنبي بس مو زمرو سليو يستكب عيو الفولي كم عونو أعمينا مع ولا لنا كورسات مع ولا لنا بكاسيتات يمردو ثوك رأيت يمردو ثوك أوروبا دي موسيقى غير مي مردو ثوك هذا نشكي بس ولو كتلع عسكوثو كثيو الخاطر دبابو ولا الخاطر دي مردو ثوك سليتو يبرزي دي أين لحدو والبربندي ذا مع ولا لن بكاسي دات كل مع ولا لن بو كونسرت كمان وكل خوك بعزولا تولي بتعبيرا هو يو اي مستي و اثيو و هاكي لجن مع ولا يبرث القاشو صبري شاهين شاميرا اقل شاهين شو معنى حاك ما حس ما طورون الطور عبدين ما إزلا يحس دي لي بس قي كل عدو لو إذا لك شغل غلبي لك كوبع غلبي كتابة هكا تشيكي تنبلية هكا لكل أنا مني مسألة إذا بس كبعينا هاني كموش أدعنو لي وهو لي وعده طبعا كم قادم قادم له العدو لو تميلي كم قادم فلقوا مزمور إذا مزمور إذا نيو فلقوا مو كلتور إذا مو موسيقى إذا نيو رحمينا لغلبة شخص باسيمو حزي لغلبة باسيمو كميل حنا شكرا تعالي بشاتو 1901 بشتين مد أسيو أبروهم لحدو لوخ بالحدو رحمونو ليلين لنتحديكم
mir fortschreiten, möchte ich ganz kurz als Ehrengast Herrn Dekan Dr. Freudenberger begrüßen. Das folgende Lied wird noch bald noch Romano sein. Es bedeutet, ich liebe nur dich alleine. Getextet und komponiert wurde es von Dr. Abraham Lachdo im Jahre 1967. Dieses Lied war zu dieser Zeit eine Art Wendepunkt des assyrisch-syrianischen Volksliedes. Es enthielt neue wichtige Punkte. Erstens, Inhalt des Textes war die Liebe und die Schönheit. Als zweitens, es war in der Umgangssprache, dem sogenannten Turoyo, geschrieben. Als drittens, das Lied war sehr rhythmisch und konnte darauf tanzen. Und als viertes, der Inhalt und die Form des Liedes entsprach den Anforderungen verschiedener Anlässe, wie zum Beispiel Hochzeiten. Heute Abend, nach über 30 Jahren, wird es von Linda Hadeko gesungen. هاتي وإزمر تقاميته سيموني بشوع بشتي وتشامع لابول ميخائيل بخل مرلي احنا بزبور وطورو يبك زمرينا مرليك مزمر وعامو بوسابلي هاتي وإزمر تشمعو لأحكامو هاتو Thank you.
اسمه تعودو بدوثيو ثيو بشاتو 1925 ولحنو جابرييل عزعاد وكاثو عبروم هاك ترزي وأزاموري ليندا حديقو وكامل حنان. Wir hören nun als ein weiteres Beispiel für klassische assyrische Lieder des Komponisten Gabriel Asad das Lied Leshono Dömso, die Sprache der Nation. Getextet wurde das Lied von Abraham Hartarsi in den 50er Jahren. Heute Abend hören wir es von Linda Hadiko und Kamil Hanna. Oh,
تنغلا بلوكود مرافرم اردو كبانو وتنعخو عليمو هاي بشاتو 1974 هنا قد كنت محمش رشني بدالي مشتاعي علي فيوليني وكوسو قاموية مدلي بحصار رشني وكمون التودي غلبت قادرة دي محوظ لولا ليانو دعوت يونان مبالين Wir begrüßen nun einen jungen Mann, der im Jahre 1974 geboren wurde. Seit seinem fünften Lebensjahr spielt er Geige. Nach dem Abitur hat er an der Hochschule für Musik in Berlin studiert. Er hat dieses Jahr abgeschlossen mit 1,0. Er war internationaler Preisträger. Und bereits mit 10 Jahren hat er den ersten Preis errungen, bei Jugend musiziert. Sein Debüt bei den Berliner Philharmonikern hatte er bereits mit 12 Jahren. Konzerte hat er gemacht in den USA, in Chile und in ganz Europa. Er wird jetzt Ausschnitte des assyrischen Komponisten William Daniel, der 1905 geboren und 1988 gestorben ist, und vom Ungarn Béla Bartók spielen. Viel Spaß dabei. Ich möchte doch einige Sachen sagen, bevor ich anfange zu spielen. Ich habe gedacht, erstmal bevor ich kam, ich gebe ein ganz normales Konzert hier und vielleicht erinnern sich einige von euch, ich war damals ein kleiner Junge von 12 Jahren, habe 1987 hier in Augsburg einen Violinabend gegeben. Ich weiß nicht, vielleicht erinnern sich einige Leute aus dem Publikum daran noch erinnern. Inzwischen habe ich also mein Studium hinter mir und bin viel um die Welt rumgekommen und natürlich habe ich nie vergessen, dass mein Vater Assyrer ist, meine Mutter ist Deutsche, das wissen vielleicht einige von uns. Und ich möchte dazu eines sagen, mein Vater Shlimon Yonan, er ist heute, glaube ich, nicht hier. Wir haben uns nicht in der letzten Woche sprechen können, aber er hat heute Geburtstag. Und mein Vater stammt aus Syrien und er ist durch ihn bin ich überhaupt zur Musik gekommen. Wie bin ich zur Musik gekommen? Weil mein Vater assyrische Volkslieder gespielt hat, als ich klein war. Und dadurch überhaupt bin ich zur Musik gekommen, dass ich klassische Musik jetzt mache, dass ich klassische europäische Musik mache. Das liegt nur daran, dass mein Vater an meiner Wiege oder an meinem Bett diese ganzen assyrischen Lieder, ob das Ninbe oder Bagie oder was wir alles haben, Shekhani, alle diese Dinge, hat er für mich gespielt und ich habe als kleiner Zweijähriger, Dreijähriger diese Dinge gehört und gesungen, getanzt, Rhythmus geklatscht und dann kam meine Mutter und hat gesagt, naja, vielleicht sollte man doch daran denken, er muss ja später Geld verdienen, dass man also etwas... Instrument lernen. Und was wollte ich spielen? Ich wollte die Geige spielen. Auch vielleicht, wenn ich jetzt überlege, ein orientalisches Instrument, weil die Geige stammt aus dem Bereich Iran und ist eigentlich durch die arabischen Länder erst nach Europa gekommen, was vielleicht viele Europäer schon vergessen haben. Wäre vielleicht auch zu bemerken, das Klavier ist ein völlig anderes Instrument. Ich habe auch Klavier als Nebenfach gemacht, aber mein Instrument ist die Geige. So, zu meiner Vergangenheit, zu meiner Person. Und jetzt möchte ich ein bisschen sprechen über das Programm, das ich heute spiele. Ich bin ein bisschen unvorbereitet und war nicht so, ich dachte, ich sollte einfach einen klassischen europäischen Abend geben. Trotzdem habe ich zwei Bücher mitgebracht von dem Komponisten William Daniel.
William Daniels Musik habe ich kennengelernt, als ich in Chicago studiert habe. Und zwar habe ich dort 2 Jahre lang bin ich zur Highschool gegangen und habe Geige studiert in Chicago. Und dort hat ein assyrischer Doktor, sein Name war Dr. Biblis, mir vorgestellt, die Person William Daniel. Ich wusste nicht, wer das war. Und jetzt, das ist interessant, das ist ein Mann, er war geboren in Tabriz 1905 im Iran. Und er muss besessen gewesen sein von der Idee, bevor assyrisches Volk ausstirbt, möchte ich schreiben. Also seine Idee war, wenn wir nicht überleben als Volk, dann muss mindestens unsere Musik überleben. Und er hat geschrieben wie ein Verrückter. Er hat alle assyrischen Volkslieder aufgeschrieben. Er hat eigene Kompositionen geschrieben. Und er hat viele, viele Gedichte geschrieben. Und ich bin heute hier, um euch zu sagen, das ist ein Mann, er hat sein ganzes Leben nie Geld gehabt. Immer war er arm, er ist sehr arm gestorben. Und eigentlich, er war so ein Idealist. Diese Sachen, die müssen aufgeführt werden. Und ich finde es sehr wichtig. Traurig heute. Ich habe eine deutsche Pianistin mitbringen wollen aus Berlin. Sie hat gesagt, sie kommt nur, wenn sie einen Flug bekommt und wenn sie genug Geld bekommt. Das konnte ich nicht machen. Deswegen muss ich diese Sachen heute ohne Klavier spielen. Ich habe sie in Amerika mit Klavier gespielt, in Chicago, in Kalifornien, in San Jose, Los Angeles, in San Francisco habe ich für die assyrische Gemeinde dort gespielt. Dieser Mann ist für die assyrische klassische Musik im Moment die wichtigste Materialien, die wir haben. Seine Werke sind in Harvard-Universität, seine Werke sind in Juilliard School in New York, in den wichtigsten Universitäten weiß man, wer William Daniel ist. Und ich finde es sehr wichtig, dass auch die Assyrer in Europa seine Person kennenlernen. Und auch wenn man sagt, na gut, klassische Musik, vielleicht langweilig, vielleicht mir gefällt klassische Musik nicht so gut. Hört euch das an, ich werde jetzt 3 Lieder spielen und dann, ich setze das Programm fort, wir machen so ein bisschen Gesprächskonzert heute. Ich hoffe, das macht euch nichts aus. Seine eigene Komposition von Nimbe.
kleines Problem. Ich kann nicht Assyrisch lesen. In diesem Band gibt es zu jedem Lied auch ein Gedicht. Und zum Beispiel möchte ich hier ein Gedicht, das ist jetzt auf Englisch auf der linken Seite. Jetzt muss ich Englisch lesen, Deutsch übersetzen und ihr müsst probieren, es wäre schön, natürlich, hier steht auf rechts der assyrische Text. Aber ich möchte vielleicht, dass ihr so ein bisschen einen Eindruck habt, was für ein, sagen wir, Nationalist auch William Daniel war. Deswegen, ich möchte diesen Text lesen. Berge meiner alten Heimat, wo ich gespielt habe und aufgewachsen bin. Als Kind bin ich immer um euch Berge herumgegangen. Diese süßen Gedanken, die ich an diese Berge habe, sollen bei mir in meinem Herzen bleiben. Und alles diese Gedanken an meine Heimat, sie sollen bei mir sein und die Wahrheit soll bis zum Schluss in den assyrischen Bergen, also es ist über die Berge und dieses Lied, er hat das für seine Heimat gefunden. Dann, O Täler, die mich angelächelt haben, als ich um euch herumgegangen bin, meine Ängste und meine Sorgen, die ihr gehört habt, zu euch möchte ich beten und ich möchte, dass ihr bei mir bleibt, in meinem Herzen, meine Heimat. Bestimmt ein ganz normaler Volkstanz, ist bestimmt sowas wie Bagir oder Schikran.
شوالنا قهرته مرياضة علي فيولين. Das der Liebling meines Herzens, die Blumenverkäuferin, bedeutet. Getextet wurde es von Dr. Abraham Lachdo und komponiert wurde es von Malfono Joseph Malke im Jahre 1968. Joseph Malke gehört ebenfalls zu den ersten Musikern, die das assyrische Volkslied gestaltet haben. Das Lied wird heute Abend von unserem bekannten Sänger aus Schweden, den wir sehr verehren, gesungen, Herrn Ablahat Lachdo. Thank you.
Vielen Dank noch einmal an Herrn Hineb Ablachat Lahdo. Wer noch mehr von ihm hören möchte, kann dies gerne morgen in der RWS tun. Was heißt RWS? Rechtlichen Wirtschaftsschule. Alter Postweg. Das nicht. إذا مرتدعوا للدثية اسمع شامومر ولحن باول ميخائيل وزامو في وكاثو دنحو دحو إذا مرتقاميتو قرشلة على الكاسات بشاتو 1928 وزامو رايدا دو زبناو حبيب موساوي وعدو بس قزو مالا كامل حنام Wir hören nun das erste Lied, das offiziell auf Tonband aufgenommen wurde, Shamo Mar, was so viel bedeutet wie Shamo, sag mir. Komponiert wurde es von Malfono Paul Michael und getextet von Danjo Dajo. Großes Ansehen hat dieses Lied, weil es in der Umgangssprache, dem Toroyo, geschrieben wurde. Es war ein Werk der jungen Kulturaktivisten der 60er Jahre. Gesungen wurde es damals von Herrn Habib Musa. Heute Abend wird es von Kamil Hanna und dem Chor fortgetragen.